Hallo liebe Lego-Freunde, ich bin Holger, der AustrianBrickFan aus dem schönen Kärnten in Österreich und heute Lego Creator 3 in 1, Set Nummer 31150, die Tiersafari. 780 Teile für 64,99 €. Ein 3 in 1 Set, wie gesagt. Hauptmodell ist eine Giraffe mit dem Baum und einen kleinen Flamingo ist es, glaube ich, ne? Ja. Und die zwei anderen Varianten haben wir zum einen mal einen Löwen mit einem Schmetterling und auch wieder einem Baum. Und Variante Nummer 3 ist eine Gazelle mit ihrem kleinen Kind und auch so eine kleine Pflanzenszene. Bei dem Hauptmodell werden natürlich alle Teile verwendet, alle 780. Bei den anderen beiden werden es voraussichtlich weniger Teile sein. Wie viele, weiß ich nicht. In diesem Video bauen wir auf jeden Fall das Hauptmodell. Viel Vergnügen. Ciao, ciao.